Hallo und herzlich willkommen zum 29. Let's Play von Swiss Let's Player. Das ist der MP Dragon da, der da. Genau, immer noch. Und wie ihr es vielleicht merkt, sehen ihr jetzt nicht mehr die Stufe 1000, sondern aus meiner Sicht. Endlich wieder mal. Genau. Ich habe es wieder zum Laufen gebracht. Das Headset. Das Headset. Ja, dann halt, ja, keine Ahnung. Also, wir haben vor, ja, da Was hinten das sagst du? Zeug noch. Ja, das Headset auf Fraps zum Laufen gebracht. Aha. Das Haus dort hinten noch ein bisschen ausschönern. Verschönern. Ausschönern. Wenn wir das wirklich? Ja, das kann nicht so dort bleiben. Wieso? Es sieht doch schön aus. Ich weiss aber, wir machen den Boden dort, was war, aus Cobblestone als Andenken. Nein. Für was? Es ist ja so schön kaputt. Obwohl, nein, es ist scheiße. Ich habe gar keinen Cobblestone mitgenommen. Ich habe dabei 64. Hast du einen Spitzhack? Ja, sogar zwei. Tadam. Wolltest du das Ganze abreißen? Ja. Wieso das? Weil es scheiße aussieht. Du kannst erst mal einen Zaubertisch machen, würde ich sagen. Ja, da muss ich aber Obsidian Farmen. Holen. Wie viel braucht es? 3, 4, 5? Vier braucht's. Viel Spaß beim 2 Minuten lang hacken. Oh, Spitzhacke kaputt. Da ist ja eins, soll ich das gerade abbauen? Ja, kannst du machen. Vom Trampolin. Extra mit der Diamantspitzhacke. Und jetzt sogar noch Redstone. Ich weiß gar nicht, wie lange das jetzt geht. Eine halbe Minute, glaube ich, ziemlich genau. Es ist schon fertig. Ich muss trotzdem noch runter. Nochmal Wir haben holen. noch zwei, ja voll, wir haben nur zwei Lavakessel da oben. Eben. Tadam. Gell, wenn man sie einfach ins Wasser leert, nachher wird es Obsidian. Ja. Soviel ich weiß. Nein, wenn Lava ist stehende Wasser. Ja Nein, doch, stimmt. umgekehrt. Nein, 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 stimmt so. es geht. Lava ist stehende Wasser, ja genau. So, was wollte ich sagen. Setzen, setzen, setzen. Oh, da hab ich ein Lampe. So. Hä, wolltest du mich verarschen? Wieso habe ich jetzt nur zwei? Weil du vielleicht bis jetzt zwei abgebaut hast. Nein, ich hab drei. Aber ich habe nur zwei. Hä? Du hast eins aufgegessen, gib's zu. Fail. Es hat mir jetzt. Ich habe zwar jetzt zwei, also drei abgebaut. Aber der eine Lavakübel hat es mir jetzt wieder aufgefüllt. Komisch. Ich weiß es gar nicht. Doch, ich hab's mieses Texture Pack drin. So, jetzt habe ich drei. Das Mies, was hast du denn? Oui. Ich Franzose. Oh, unser Schwein ist auch noch da. Immer noch alleine. Und jetzt mit dem super Schnelllift wieder durch ab. Ich kann mal noch schauen, was in der Monsterfall ist. Oh, haben wir die Slimes letztes Mal eigentlich rausgenommen? Ich weiß gar nicht. Gerade mal schauen. Es sieht nach Enderman aus. Und Spinnen, aber Slimes sehe ich keine. Nein, die Slimes letztes Mal, die hatten wir. Die hat man gerade so rausnehmen. Wow, da ist gerade ein Slime und er. Iss dich auf. Genau. Er hat Hunger. Hä? Wow, die fehlen gerade, weißt du, Junge. Es sind mega viele. Slimes? Ja, Wir müssen, glaube ich, unsere Falle mal ausbessern, dass die Slimes auch bringt. Ich kann ihn nicht umbringen. Weil ich ihn nicht treffe, weil er da so rumkommt. Er ist die Leiter darauf. Die Leiter darauf? Ja. Wie kommt der raus? Und jetzt schiebt er mich rauf. Oh, einen habe ich verwünscht. Zwei Slimeballs. Und jetzt gehen die Leiter durch ab. Und da ist noch das Huhn. Ah, jetzt schiebt er mich wieder rauf. Jetzt habe ich ihn verwünscht. Und der auch. Jetzt habe ich drei Slime Balls. Jetzt kann ich gleich nicht Monster fallen. Also nicht in die Monsterfalle, sondern schauen, was drin ist. Was Ah, rausgekommen ist. Und genau nichts, juhu. Aber ich höre wieder Slimes. Das sind wahrscheinlich alle oben innen noch. Sind die echt immer noch dort? Und der Enderman. Egal, ich kann jetzt noch das letzte Obsidian machen und dann können wir Das unseren sind Zaubertisch bauen. Monsterfallenhänger. Slimes. Monsterfallenhänger. Oh. Enderman irgendwo. Aber ich weiß nicht, wo. Kommt man überhaupt von diesen Eye of Ender über? Ich habe nämlich noch nie eins bekommen. Ich weiß nicht. Müsste man eigentlich, oder? Ich habe gemeint, man kommt sie von denen über, ja. Ich habe schon keinen Cobblestone mehr. Okay, jetzt tun wir das mal da rein. Zombie. Ah, da oben. Bist schon weit mit deinem Haus? Ich bin fast fertig. Ich finde das jetzt unnötig, aber ja. So. Die letzte. Ich höre immer noch überall Slimes. Irgendwie wollte ich gleich noch mal schnell in die Monsterfalle rein, aber dort hat es gerade ein bisschen viel Zeugs. Dann hol das Zeugs. Ja, okay, ich kann voll leben, aber mein Schwert ist langsam kaputt. Komm Oh. sonst auch noch schnell. Das ist gerade die Spinne. Okay, nein, komm nicht. Und ich treffe sie nicht. Ah, jetzt. Huh, ist noch etwas drin? Huihu, aber ich kann nicht mehr rennen. Ah, da unten hat es wieder so einen Slime. Aber das Problem ist, ich komme nachher da nicht mehr rauf, wenn ich da runter jump. Ah, ich habe ja einen Pfeilbogen dabei. Creeper. Nein. Ist noch irgendwo so ein heimtückischer? Kein Creeper. Doch. Bei mir schon. Mir aber nicht. Oh, scheiße, Spinne. So, jetzt soll ich auch mal runterkommen? Ich muss ja aber vorne noch etwas essen. Hä? Nein, es ist gerade nicht so schlimm. Das sind da zwei gekochtes Fleisch. Das ist mal schön. Mmm, yum, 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 yum. Mmm, yum, yum, yum. So. Was habe ich eigentlich auch Nötiges dabei? Nichts. Ey. Ah, was? Das Huhn ist da drin? So. Ich kann jetzt mal schauen, wie das da unten aussieht. Also, nein, jetzt kommen die schon wieder da. Siehst du das? Min. Wieso kommen die aus dem Monsterfall raus? Weil die klein sind? Aber es gibt XP dort unten. Die wollte ich holen. Jetzt komme ich selber. Nein, Da ist auch einer einer. gekommen. Da hat's mega viel. Und da oben sind immer noch irgendwo Slimes. Hä? Und ich sehe sie nicht. Aha. Komisch. Ich schiesse einfach mal da rein. Egal. Ich mache jetzt den Zaubertisch. Welches Level bist Ich Level 1. du? Wieso Level 1? Du bist immer höher gewesen als ich, nicht? Ich bin mal Level 11 gewesen, aber nachher bin ich gestorben. Ja, nein. Oh nein. Das ist unsere Diamantsuche. Hm? Es ist hell da unten. Hell. Nein, eben nicht. Also das Buch brauchen wir noch. Sugarcane. Oh, ich möchte dabei sein. Wo wollen wir unseren Zaubertisch platzieren? Einen hochleveligen machen wir noch nicht, oder? Wie hochleveligen? Aha, nein. Ja, wir sind eh noch nicht. So, gut. Hm? Weiss jetzt auch nicht. Also, jetzt. Hä? Da geht's rein. Wir haben nachher noch eine Diamantführung. Ist es da gewesen? Nein, hä? Ah, Was ja, suchst ist der Eingang zu dem Mond. Zaubertisch! Jetzt habe ich ein Achievement get. Oh, ich mach aber auf. Mm. Pech. Ich setze ihn, wo ich setze ihn. Da, wo es gerade so Platz hat. Ich kann auch mal da rein schauen, was es da so hat. Und jetzt verzauber ich nichts. Dort Oder drin ist ja nur noch Iron Spinne. Sword verzaubern. Ich mach glaub mal. Grad zur Freude. Aber Level 5. Oh. Okay. Vielleicht sollten wir gleich noch das Bücherregal nebendran tun. Eins vielleicht, aber nicht mehr. Hä? Ich hab gemeint, ich kann den Ding sehen. Ah, da ist ja das Fifi. Bane of Arthropods 2 und ich weiß nicht, was das ist. Wow, schau die Slimes an. Das ist das Einzige, was ich nicht weiß. Vielleicht weiß es jemand von denen, die zuschauen, könnt ihr das mal sagen, was Bane of Arthropods ist beim Schwert, wenn man es verzaubert. Ich habe es jetzt mal in die Kiste da. Ist es gut? Ich habe es dir jetzt gerade etwa zweimal gesagt. Ich hab's aber nicht zugelassen, sorry. Egal. Bane of Arthropods Level 2. Habe ich gesagt. Lass mich rauf. Lässt du mich gerade rauf? Schieb mich nicht auf. Ah. Genau, irgendetwas habe ich vorhin noch gesehen. Da Ist nur ein Schwein. Ist es dunkel. Nein, du sagst. Aber schaut, da müssten wir noch Stone Slabs hin tun. Wo? Ah, Wood Slabs meinst? Ja. Ne. Und da auch. Vier heisst es, braucht's. Zombie! Wo haben wir? Sali du? Nein, lassen wir's. Er hat immer. Ah doch, er hat XP gegeben. Da haben wir. Man braucht immer drei Pfeile für so ein Ding. Oh, nein, falsch. Ich gehe lieber mal nicht zu weit in die Dunkelheit rein. Oh, Creeper. So. Schon besser. Ich habe einen Creeper auf den Baum aufgeschossen. Und jetzt habe ich kein Pfeil mehr, scheiße. Da. So, das wird aber jetzt lang. Hä? Haben wir noch Holz? Sonst noch, ausser das, was ich da jetzt habe. Ich weiss nicht, musst Da schauen. haben wir noch ein bisschen und da. Ups, das haben wir. Ui, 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 ui. Jetzt knallt's dann vielleicht. Aha. Ja, ich hab's gehört und gesehen da hinten. So. Oh ja, dann. Ah, jetzt ist schon tot. Was? Hast du gegen das Hündli gefightet? Nein, ich kann echt dir auch zu Hilfe kommen. Indem du Cobblestone hinsetzt. Genau. Ha, das Skelett ist genau im Loch inne. Das ist eingerichtet. Aber das ist kein XP gegeben. Hast du viel bekommen? Ja, einen. Könnte ich nämlich brauchen. Oh, schon wieder einer. Oh, ein Creeper. Ah, jetzt klopft's wieder. Nein. Doch, bei dir immer. Ja, voll. Oh. Siehst du, was habe ich gesagt? Ich check's irgendwie nicht, die explodieren viel zu schnell auf dem Server. Die explodieren immer so. Nein, voll nicht. Doch. Ganz sicher. Gibst du mir ein Pfeil? Nein. Doch, warte schnell. Dann schiesse ich dir das Ei an den Kopf. Du Kopf-Eijager. Kopf-Eijager. Da. Ja, jetzt habe ich sie da die Schlucht runtergerührt. Da. Schlucht. Das ist so vor allem so eine tiefe Schlucht. So. Oh. Oh, es ist hell geworden. Nein, du sagst. Und mit Vollspeed heim. Und das kann man wieder wegnehmen. Jetzt hast du einfach so eine Cobblestone-Fläche gemacht. Ja. Hä, wieso geht das so lang? Ist das schon immer so lang gegangen? Was? Das Ding wegnehmen. So ein Musst du auch nicht. Stone Slab. Das ist Wood, immer noch. Ja, bla bla bla. Kannst du schnell noch zwei stecken? Hä? Gehen die kaputt? Sicher gehen die kaputt. Hast du jetzt Stairs abgebaut? Ja. Wieso das? Weil Aha, sie falsch sind, aha, Slabs. Wie lange Ja, braucht für die? Eben, habe ich ja genau gesagt gerade vorher. Hast du jetzt Stairs gemacht? Ich bin schon wieder Level 4. Und du? Zwei. Fail. So. Da haben wir sogar noch Bücherregal. Das müssen wir jetzt aber. Bringt es, wenn wir es unten dran hin tut? Tadam. Wo, Hm? wo? Was? Bringt es, wenn man sie unten hin tut? Was? Bücherregal? Ja. Nein, ich Also glaub nicht. eins weiter unten. Wenn es eins weiter oben geht, ja auch. Aber ich meine, ich bin jetzt mal Level 2, ich bin zuerst mal mein Zeug verwandelt. Wieso mit Level 2? Ich stelle jetzt das Bang. Bücherregal Und hin. was haben wir jetzt? Knockback 1. So. Funktioniert das? Ah ja, voll. So, wie weit sind wir eigentlich? Der Crafting Table muss jetzt an einen anderen Ort. Tun wir den. Da. Das sollte ich auf der anderen Seite aber auch noch einen haben. Ja, voll. Wooden Stairs hast du vorher noch gebraucht, oder hast du die auch nicht da? Ich habe noch zwei. Aha, da in der Kiste hat es eben auch noch. Oh. So, ich kann jetzt wollen. Dann machen wir das ein bisschen rein. Was hast du wollen? Ich habe nicht viel gehabt. Ich kann wollen. Ich verzaubere mein Schwert, das kaputt ist. Nein. Also, was könnte man machen außer? Oh, das ist Der Tür ich fehlt. drücke den an, obwohl es kein Ding ist. Hast du gemeint, das ist der Crafting Table? Wow. Was? Habt ihr das gesehen, wo das so grün da geblitzt ist? Irgendetwas ist da so grün und unten drüber. Das war vielleicht vom Fell gewesen. Also. Ich habe nichts gesehen. Ich Wenn wir es jetzt hab einfach da in unserem Haus hängen. Ja, wie lange geht die Folge noch? Weiß nicht. Wenn wir sie jetzt Wir bräuchten noch Holz. Da hat es aber noch Holz. 24 Ja, und 2. wir könnten noch ein bisschen mehr brauchen. Und irgendwie haben wir wieder mal ein riesiges Chaos. Haben wir nicht mal aufgeräumt. Oder so. So. Also weißt du was, machen wir mal die Folge fertig. Ja, warte schnell. Ich glaube, Grad, noch viel los um den Pfosten rum. grad. Ich brauche noch. Hey, hast du es mal? Stairs. In eine Richtung da oben. Was? Wolltest du da oben jetzt auch noch etwas machen? Hast du noch das Bücherregal? Hm? In beide Wieso? Ecken müsste eins. Für was? So, das ist schön ausgesehen halt. Ein Bücherregal? Nein, die brauchen wir vielleicht noch für den Zaubertisch. Obwohl, wir können ja mega viel von denen machen eigentlich. Aha, so. Tick. Pressure Plate. Genau. Und dann auch noch. Ich hab mir nicht zu viel gemacht. Also, dann würde ich sagen so, mit dem Wollen wir Anblick nicht in allen vier Ecken? Ich habe kein Ding mehr. Was? Kein Haken mehr, aber egal. Ja, dann machen wir es halt nächstes Mal. Also, das wär's in dem Fall gewesen. Tschüss! Tschüss!